Warte, was ist los? Hast du deinen Lohn gekriegt? Mr. Pilaster ist bankrat. Mr. Robinson, bist du verrückt geworden? Mr. Pilaster, schüttet uns Geld! Mr. Pilaster, schüttet uns Geld. Wo gehst du hin? Mr. Pilaster, schüttet uns Geld. Mr. Pilaster, schüttet uns Geld. Mr. Pilaster, schüttet uns Geld schicken. Mr. Pilaster, ich dachte, du glaubst an Gott, nicht an Glück. Können wir nicht mitkommen? Mr. Pilaster, Papa, Papa, bitte! Mr. Pilaster, dafür habe ich kein Geld. Mr. Pilaster, du hast eine starke Seele, Maisie. Mr. Pilaster, du bist ein gutes Mädchen. Mr. Pilaster, du wirst allein durchkommen. Mr. Pilaster, und Rose und Nelly? Mr. Pilaster, auf Wiedersehen, Papa. Mr. Pilaster, und viel Glück.